Wenn ihr immer noch denkt, man muss stundenlang im Fitnessstudio trainieren, um echte Ergebnisse zu sehen, dann lasst mich euch sagen, ich habe es anders gemacht. Ich habe 3 Monate auf meinem Walking Pad trainiert, bin über 180.000 Schritte gelaufen und habe 7 Zentimeter Bauchumfang verloren. Und das ohne Diät, also easy. Heute geht es aber nicht um die Zahl, sondern um den Bonus. Ich möchte euch erklären, warum es so einfach ist, das Walking Pad in den Alltag zu integrieren, auf welche Fehler man achten sollte und vor allem, warum manchmal regelmäßige und kleine Schritte besser sind als stundenlanges Training. Die Vorher-Nachher-Bilder blende ich euch später ein und wenn jetzt einige sagen, Moment, die kenne ich doch schon. Ja, die kennt ihr oder einige, aber nicht alle und heute zeige ich sie euch anders. Also willkommen zurück auf meinem Kanal und ja, heute gibt es ein Walking Pad Real Talk. Einige wissen ja, dass ich Hula Hoop Fitness mache, das seit Jahren, aber es bremst einen irgendwann auch aus und vor allem gerade wenn man regelmäßig am Schreibtisch sitzt, viel im Sitzen arbeitet, sucht man irgendwann eine Alternative, eine andere Möglichkeit, so ein Kombi-Ding. Und deswegen habe ich mich für das Walking Pad entschieden, weil ich auch flexibel bleibe, flexibler bin vor allem. Also ohne Druck, ohne Zeitplan, ohne Trainingsplan. Ich kann laufen oder gehen, wann ich will. Und das ist ein Trick, den viele unterschätzen. Es geht nicht um extreme Einheiten, sondern um die Konstanz. Wenn ihr abends eine Serie schaut, macht ein paar Schritte. Wenn ihr mit eurer Freundin telefoniert, macht ein paar Schritte. Schafft euch Gewohnheiten. Ein Walking Pad ist so flexibel. Es ist so einfach. Es ist wirklich easy. So einfach wie Hula Hoop, würde ich sagen, auch wenn es eine andere Sportart ist. Trotzdem will ich ehrlich sein und das ist nur meine Meinung. Jeder, der gerne joggen geht, wird vermutlich mit einem Walking Pad nicht zufrieden werden oder nicht glücklich werden. Walking Pad, wie der Name schon sagt, Walking ist eher für Schritte sammeln gedacht oder für moderat in Bewegung zu bleiben. Das Pad ist gelenkschonend da. Du schonst deine Gelenke, du kannst das immer machen beim Fernsehen, beim Musik hören, beim Telefonieren. Es ist für Anfänger, Senioren oder Wiedereinsteiger geeignet, für Leute, die Übergewicht haben oder viel Homeoffice machen, damit man überhaupt in Bewegung bleibt. Die meisten Pads haben eine Geschwindigkeit von bis zu 6 km/h. Das ist moderate Bewegung, wenige bis zu 12 km/h. Aber ehrlich gesagt würde ich auf meinem Walking Pad nicht joggen. Also mein Walking Pad ist viel schmaler, viel kleiner als eine Laufbahn. 6 km/h ist völlig ausreichend, um Schritte zu sammeln, um sich zu bewegen, um den Stoffwechsel anzukurbeln. Also ich bin definitiv aus der Puste. Also ich komme ins Schwitzen, aber trotzdem habe ich die Möglichkeit, einfach ein paar Schritte zu zählen, ohne aus der Puste zu kommen, ohne mich extrem krass anzustrengen und kann es so dann auch beim Telefonieren machen, beim Bügeln oder ja, ist so, ne? Und so habe ich in den 3 Monaten über 180.000 Schritte geschafft. Stellt euch das mal vor und das in meiner eigenen Wohnung. Und ganz ehrlich, es tut mir gut. Gerade dann, wenn ich lange am PC sitze, habe ich manchmal das Gefühl, ich werde steif. Kennt ihr das? Irgendwie alles so ein bisschen eingerostet. Und dann ziehe ich mein Walking Pad raus und gehe eine Runde. Ich habe schon das Ziel, mindestens 30 Minuten zu schaffen und habe da auch so meine Routine. Allerdings variiere ich bei den Tagen. Also es ist nicht so, dass ich jetzt sage, immer montags, dienstags, mittwochs oder so. Aber klar versuche ich, das Walking Pad in den Alltag fest einzuplanen. Und das gelingt mir ganz gut. So bleibe ich regelmäßig in Bewegung. Und hier seht ihr es, ich habe 7 Zentimeter Unterbauchumfang verloren. Und wir Frauen wissen, wie schwer es ist, Unterbauchfett loszuwerden. Die Taille hat sich dafür kaum verändert und das ohne Diät, ohne Stress, ohne Trainingsplan. Ich bin einfach gegangen, ich bin nicht mal gelaufen und das ist der Key. Es geht nicht um extreme Einheiten, sondern um die Regelmäßigkeit. Von daher kann ich euch ein paar Alltagstricks mitgeben, die mir geholfen haben. Hört Musik oder einen Podcast. Es läuft sich einfach viel leichter. Dann stellt euch einen Timer. Die meisten Walking Pads haben einen integrierten Timer, wenn nicht, kein Problem, ne? Handy, ja, wir haben heutzutage alle einen Timer, glaube ich, im Handy.
dabei, bleibt flexibel. Ihr müsst nicht täglich 30 Minuten gehen oder 40 Minuten. Schafft euch kleinere Routinen. Vielleicht macht ihr einfach nur 10 Minuten oder mal 20 Minuten. Es ist völlig egal. Ein Walking Pad ersetzt, wie gesagt, kein intensives Lauftraining. Es ist gelenkschonend, für Anfänger geeignet oder für Leute, die wirklich viel im Sitzen arbeiten. Man kann es immer machen. Man kann es kombinieren mit Hula Hoop, Pilates. Aber wer das Maximum möchte, muss vielleicht dann doch ins Fitnessstudio oder joggen gehen oder sich einfach ein Laufband kaufen. Wenn ihr mit dem Walking Pad starten möchtet oder einfach nur Schritte zählen wollt, lasst es mich wissen und es ist völlig egal. Hauptsache, ihr bleibt in Bewegung. Bewegung ist das A und O, finde ich. Gerade im Alter, ja, ich werde 40. Ich werde bald 40 und alle sagen, ab 40 geht es bergab. Aber soll ich euch mal meinen Trick verraten? Ich habe ein Walking Pad mit bis zu 12% Steigung. Das heißt, ich gehe bergauf. Komm, der war flach, aber gut. Ja. Bringe ich immer jetzt. Bevor es jetzt hier so richtig flach wird, verabschiede ich mich bis zum nächsten Video.